Wusstest du, dass deine Träume voller Geheimnisse stecken? Hier sind 5 weitere Fakten über Träume, die dich überraschen werden. Erstens: Die meisten Träume sind negativ. Studien zeigen, dass Ängste und Konflikte häufiger geträumt werden als positive Erlebnisse. Zweitens: Blind geborene Menschen träumen mit ihren anderen Sinnen, sie hören, fühlen und riechen in ihren Träumen. Drittens: Tiere träumen auch. Dein Hund oder deine Katze erleben vermutlich Abenteuer im Schlaf. Viertens: Schnarchen unterdrückt Träume. Wenn du stark schnarchst, erreichst du weniger REM-Schlafphasen. Und zu guter Letzt: Manche Menschen träumen in Schwarz-Weiß. Früher, als Schwarz-Weiß-Fernsehen verbreitet war, träumten viele ohne Farben. Träume sind unglaublich faszinierend, oder? Bleib dran für mehr spannende Fakten.